Ah, da. Angel. Oh mein Gott. Dass ich den nicht gesehen habe. Oh mein Gott, ich habe schon Let's Play Krankheit. Ich sehe nicht, was in meinem Inventar ist. Ah, wo wollen wir hin? Da, das ist ich gegangen. Ufe. Up and down. Du. Aber wir sind eigentlich schon ziemlich weit, wenn man es genau nimmt. Finde ich. Also ich bin weiter, als ich normalerweise von allein gekommen bin. Willkommen zur Schmiede Subrosias. Wir liefern erstklassige Arbeit ab, aber wir nehmen nur Aufträge an, die uns interessieren. Die beiden dort hinten kümmern sich ums Handwerk. Ich bin der Manager. Hey, Moment. Der Meister hat etwas gesagt. Ach, tatsächlich? Die Augen des Meisters sind untrüglich. Er sagt, du besäßt eine wertvolle Glocke. Möchtest du, dass er sie aufpoliert? Ja, bitte. Bitte? Bittest du so um einen Gefallen? Probier es später noch einmal. Moment, was? Probier es später noch einmal. Hä? Willkommen zur Schmiede Subrosias. Wir liefern erstklassige Arbeit, aber wir nehmen nur Aufträge an, die uns interessieren. Die beiden dort hinten kümmern sich ums Handwerk. Ich bin der Manager. Hey, Moment, der Meister hat etwas gesagt. Ach, tatsächlich? Die Augen des Meisters sind untrüglich. Er sagt, du besitzt eine wertvolle Glocke. Möchtest du, dass er sie aufpoliert? Na los! Perfekte Antwort. Gerade raus und auf den Punkt. Meister, erledige das sofort! Sieht wenn der mal so mit einem Meister? Pardon, dass du warten musstest. Deswegen ist er ein Meister. Die beste Arbeit weit und breit. Bitte sehr, so eine feine Handwerksarbeit findest du sonst nirgendwo. Du erhältst die Piratenglocke. Gong. Okay, und jetzt schauen, ob wir können ein Schild machen. So eine feine Handwerksarbeit findest du sonst nirgendwo. Okay, vielleicht müssen wir nochmal raus. Nochmal rein. Willkommen zur Schmiede Subrosias. Wir liefern erstklassige Arbeit ab, aber wir nehmen nur Aufträge an, die uns interessieren. Die beiden dort hinten kümmern sich ums Handwerk. Ich bin der Manager. Hey, Moment, der Meister hat etwas gesagt. Ach, tatsächlich? Der Meister hat alles, was er benötigt. Mit dem festen Erz machen wir aus deinem billigen Schild ein Schmuckstück. Also was soll es sein? Gute Arbeit? Mir egal. Gute Arbeit! Was heißt hier gut? Du legst zu viel Wert auf den Habe. Denk nochmal drüber nach. Boah, ey, Leute. Okay, das lese ich jetzt nicht nochmal vor. Ich spule einfach vor. Meister, Meister. Tatsächlich. Ja, festes Erz, billiges Erz. Ja, und jetzt. Mir ist doch scheißegal, was ihr macht. Mir egal? Das reicht. Meister, er sagt, es sei ihm egal. Pardon, was du warten musstest. Deswegen ist ein Meister die beste Arbeit weit und breit. Bitte sehr, so eine feine Handwerksarbeit findest du sonst nirgendwo. Du erhältst einen Eisenschild. Tsching. Und zur Info, wir sind komisch. Ich sage, ich will gut die Arbeit und er schickt mir so. Und ich sage, es ist mir egal und dann... Pff. Mein Gott. Naja. Nehmen wir das mal noch ein bisschen beschleunigen. Mann. So. Moonwalk. Springen wir vielleicht nicht schlecht. Flum, flum. Voll ins Gesicht. Doing, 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 doing. So, jetzt haben wir ein neues Schild. Aufpolierte Glocke und wir können weitermachen. Mein Gott, da passiert ja auch viel mittlerweile. Du hast mir meine Glocke gebracht. Lass mal sehen. Arr, zweifellos, das ist sie. Diese Glocke steht voller Erinnerungen. Doch nicht nur angenehme. Da werde ich schwermütig. Das sieht mir gar nicht ähnlich. Es geht los, Matrosen, zur See. Ei, ei, Sir. Boing. Was? Ah, erstatte Bericht, Captain. Das Schiff ist seetüchtig. Wir können jederzeit Segel setzen. Es geht auch sehr seetüchtig aus. Geht an Bord. Ich auch. Joho, Leinen los, Matrosen. Anker lichten. What the fuck? Mast abgebrochen. Der Link voll gechillt und alle so. Captain, Wüste ohne Wendemöglichkeit voraus. Setzt sie in... Was? Setzt sie in Fahrt zur See, Matrosen. Aber das ist unmöglich. Tölpel, Tod und Teufel, es ist zu schaffen, wenn wir uns richtig ins Zeug legen. Ho, aye, aye, Sir. Beim Klabautermann. Ja. Oh, das ist nicht beruhigend. Es klappt, mein Captain, zur See. Heilige Piratenflagge, joho! Los, Matrosen, es geht los! Aye, aye, Sir! Arg, auf See bin ich zu Hause, mein Herz lebt auf, joho! Los, läutet die Glocke! Geil, Triebsand. Kann ich rumlaufen? Oder so? Oh. What the fuck? Kann sein, dass ihr ein bisschen seekrank sind? Mir wird übel. Wirk. Super Matrose, der Link ist der einzige, der chillt. Ich war zu lange an Land. Ich werde seekrank. Oh. Es hat keinen Zweck. Überleg mal. Seit wir starben, sind wir nicht zur See gewesen. Und sowas nennt sich Piraten. Falsche Stimme. Peinliches Pack. Beim Anblick des Segels werdet ihr krank. Es hat keinen Zweck. Bringt sie an Land. Boah. Aye, aye, Sir. Episch. Tja. So schnell kann's gehen. Ein Gott, könnt ihr nicht ein bisschen schneller andocken? Oh, Anker werfen! Oh, wir müssen erstmal wieder seefest werden. Hier werden wir ein kurzes Päuschen einlegen. Mit anderen Worten, ihr werdet nie wieder von da wegkommen. Mal schauen, was die zeigen haben. Du behältst die Glocke, bis wir wieder Segel setzen. Wenn ich sie dem Captain gebe, fängt er wieder an zu heulen. Mein Gott, was für ein Mann. Das war zu viel. Ich höre meine morschen Knochen knacken. Spinne ich oder fehlt jemand? Also wenn du mich fragst, das Leben an Land hat mir besser gefallen. Was sind hier alles für Matrose? Ahoi, erkennst du mich wieder? Du hast die Glocke für mich gesucht. Danke. Bitte, bitte. Mach ich doch gern. Bin halt voll der gutmütige Typ. Wenigstens ist mein Schiff noch auf See. Moment. Ich bin immer noch ein Mann der Meere. Hm, klar, total. Was ist du sagen? Was ist bloß los? Obwohl ich von Bord bin, muss ich immer noch torkeln. Ja, wie der Jack Sparrow. Die ganze Zeit drin herumzusitzen macht einen krank. So. Ching. Du erhältst einen Ring, lass ihn später schätzen. Alles klar. Das ist auch ein bisschen failing. Also man sieht den Link, aber man sieht das Sandstrand, der Strandsand. So, und immer mal ein neues Gebiet erkunden. Interessant, interessant. Du erhältst 10 Bomben. Was machen wir bloß mit einer Bombe? Ach komm, wir sprengen mal was in die Luft. Bomben. Ja. So. Und boing. Der Hausbesitzer hat sicher nichts dagegen, wenn wir das alles in die Luft springen. Ups. Mal schauen, was wir alles können. Ich finde da. Da ist nichts Gescheites. Nichts Gescheites. Nix Gescheites. Dann wir mal Herbst schauen, ich mein, kann nicht schaden oder so. Wahrscheinlich müssen wir wieder irgendwelche Pilze wegkloppen oder so. Aber zuerst einmal, entweder bekommen wir Geld oder wir verlieren Geld. Wo haben wir's? Da. Feuer, nein, Glutkern. Also, und da wir sowieso kein Geld haben. Psst, red es nicht weiter. Klingelingeling. Oh mein Gott, 300. Vielen Dank, vielen Dank. Dann wollen wir mal schauen, ob wir noch Leben können auffrischen. Immerhin eins. Und vielleicht noch mal eins. Ja, Pegasus können es noch nicht schlecht. Ah, und Rubin. Hey, jetzt haben wir schon wieder 316 Rubin. Ich bin halt ein guter Geschäftsmann. Okay, hi Piratenschiff. Ahoi! Und Höhle erkunden. Höhle erkunden? Kommen wir recht so weit? Ich bezweifle es irgendwie, aber man kann es ja mal versuchen. So. Ah, fast. Ich glaube, man kann es schaffen. Ja! Wow! Super. So. Ah, hi Geist. Dann muss ich so mal mit diesem neuen coolen Schild ausrüsten. Stirb, Geist, stirb. Wenn ich mich. Ah, das Herzteil. Herzteil! Herzteil, Herzteil, Herzteil. Ich will das Herzteil. Hey, man ist die Level wieder aufgefüllt. Cool. Wenn ich mich. Wow. Oh. Schade, dass man da nicht leveln kann. Ich glaube, da könnte man gut leveln. Stirb. Irgendwo kann man nämlich einen Grabstein verschieben, da weiß ich noch. Das Einzige, was ich noch weiß von dem Ort da. Und der Endgegner, glaube ich. Oder ist das aus dem zweiten Teil gewesen? Ich weiß nicht. Wo genau sind wir eigentlich rausgekommen? Was ist das? Hm, komisch. Nein. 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 Sterbt. Ah. Hey. Auch nicht. Gib mir das Herz. Los. Ich bin herzlos. Gib mir Herz. Gib mir Herz. Aber dieses neue Schild sieht schon geil aus. Ching, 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 ching. Stirb. Stirb nochmal. So. Ich glaube, das ist. Ah, hahaha. Mein Gott, wie kann ich. Ich bin Hellseher. Nein, ich hab's nicht gewusst. Ne? Ehrlich nicht, ich hab's nicht gewusst, aber. Yay! Du erhältst ein Herzteil. Sammle vier davon, um einen weiteren Herzcontainer zu erhalten. Im Untermenü siehst du, wie viele Teile du hast. Das vierte Herzteil! Es entsteht ein Herzcontainer. Awesomeness! Jetzt haben wir denn was? Alle Herzen schon. Super. Du, du. Level 7. Forschergruft. Okay. Tönt gut. Oder auch nicht. So, wenn wir schon im Dungeon sind, schau ich jetzt erst mal noch, wie viel Speicherplatz haben. Ich kann. Ihr kennt ja das Problem. Ja, also ja. Geht noch. Ich kann noch mal, keine Ahnung, Viertelstunde, halbe Stunde aufnehmen. Zelda hat halt viel weniger Speicherplatz wegnehmen als Cube zum Beispiel. Drum, nochmal ein Grund, warum ich kurz auf Zelda umgestiegen bin wieder, weil ich. Ah! Bumerang! Ding! Nochmal ein Grund, warum ich auf Zelda umgestiegen bin, weil ich viel mehr Folgen aufs Machen aufnehme. Und ich kann jetzt dann sowieso bald wieder Schule. Ach, wie mich das anschießt. Ah ja. Mal was du sagen hast. Uhu. Uhu, uhu, uhu. Uhu, uhu, uhu. Und übersetzt heißt das: Der Ursprung des Bannes liegt in der Dunkelheit. In der Tat, Watson, in der Tat. Kann ich da nicht irgendwie was anzünden? Ah, da. Oder du verkomme ich noch nicht. Also, tu ich zuerst einmal Glockenkerner sammeln. Nur um sicher zu gehen. Verschwinde, bevor das Feuer erlischt. Oh.